Sollt ihr für mich stimmen, weil ich der reiche, beliebte, gut aussehende Typ bin? Oh ja! Mein Vater sagt immer, wie sehr dich die Leute mögen, ist direkt proportional zu deinem Aussehen. Entschuldige. Tut mir leid, ich wollte dich nicht beim Spionieren ausspionieren. Nicht zu fassen. Aber irgendwie ist diese Szene traurigerweise beispielhaft für den Tod jeder Romantik, nicht wahr? Sie hat doch einen festen Freund, oder? Ja, genau das wollte ich damit sagen. Wo ist die Romantik nur abgeblieben? Alberne, sentimentale, handgeschriebene Liebesbriefe. Und nur so nebenbei, du musst dir mein Gesülze wirklich nicht weiter anhören. Es ist nur so. Kennst du den Kerl, von dem sie reden? Sie liegen alle völlig falsch. Ich persönlich, ich fand's erfrischend, dass er nie ein Blatt vor den Mund nahm. Auch wenn seine Ansichten grundsätzlich falsch waren. Aber weißt du, was er wirklich war? Was? Er war pure Lebensfreude. I hope when people see Beasley, they'll be able to take away that you have to just look at the true beauty of things. And just see things as they are, not to judge too fast, and just embrace everything to the fullest. Set. Set. Hey. Sorry. Set. Set. Action. Hey. Sorry. And I'm sorry to spy on you, spy. But you know what it really was? He was a shot of life. Wie machst du das? Ich wurde auf einem Tanzball von einer Emo-Hexe mit einem Dartfluch belegt. Leck mich. Oh, hey, jetzt da du wach bist, wie wär's mit einer Lernrunde? Nein. Sei vorsichtig. Wenn du verblödest, werden Blondinen bald Witze über dich machen. Mein Vater sagt immer, wie sehr dich die Leute mögen. Ist direkt proportional zu deinem Aussehen. Aber sie hassten mich. Die Highschool ist zweifelsohne für einen Arsch. Du warst auf einer öffentlichen Schule? Mit 15 haben meine Freunde ihre Jungfräulichkeit verloren. Ich mein Augenlicht. Aber weißt du, die ewige Dunkelheit hat auch Vorteile. Wie ein besseres Gehör? Das. Und Frauen stehen auf blinde Kerle. Ja, tja. Zu schade, dass sie nicht auf hässliche Kerle stehen. Woher weißt du das? I think it's just really, really important to stay true to who you are. And it's really hard because everybody is so obsessed with vanity and the way that they look. And especially in Hollywood, you know, teenagers look up to all these actresses and they seem so glamorous, but what they don't realize is there's a whole team that gets people to look the way that they look. And the reason why they are there is because they're true to themselves and they love themselves. And I think it's just really important to look past the external point of sight and just really look at what's underneath, because that's where the true beauty belongs. Ist nicht deine Welt? Was soll ich sagen? Substanz liegt über Stil. Haltet euch bloß von der Hexe fern. Wow, gutes Aussehen ist dir wirklich wichtig. Das sehen hier alle so. Außer dir, offensichtlich. Stell dir ein Leben ohne dein Aussehen vor. Zeit, jemanden zu finden, der dich liebt. Was? Oder du bleibst für immer so. Wie denn? So grenzenlos hässlich von außen, wie du es von innen bist. Mein Vater hat mich hier eingesperrt, damit mich keiner ansehen muss. Wer sind Sie? Mary Poppins. Dein Privatlehrer. Keine Sorge, ich kann rein gar nichts sehen. Willkommen in der Hölle.
Nett, dich kennenzulernen. Sie haben mich alle gehasst. Bitte mach es rückgängig. Ich habe meine Lektion gelernt. Du hast nichts gelernt. Finde jemanden, der mehr sehen kann als du. Her mit dem Geld! Lass mich in Ruhe! Was soll die Maske? Ich wollte dich nicht erschrecken. Klar. Und die Skimaske erschreckt mich nicht? Was soll ich hier? Du musst beschützt werden. Ich brauche, was das Lindy gefällt. Ihr reicht es, wenn du nur du selbst bist. Das Monster oder der Arsch, der ich war? Der Mann, der du wirklich bist. Werden wir uns je richtig kennenlernen? Ist echt übel, huh? Es gibt Schlimmeres. Ich werde dir ein Gewächshaus bauen. Sie hat eine Schwäche für Rosen. Das ist geil. Ich wollte etwas Hässliches in sein Gegenteil verwandeln. Willst du mich begleiten? Ich brauche mehr Zeit. Ich schaffe es. Ich brauche nur mehr Zeit. Geht nicht. Sorry. Du bist der schönste Mann, dem ich je begegnet bin.